Weil dieser Song heißt, Mopped kaputt fahren. Ja, mit den Mopeds ineinander fahren. Mit dem Mopped vor die Wand. Ihr müsst euch nicht gezwungen fühlen. Doch, eigentlich schon. Ja. Eigentlich ja. Macht einfach ein bisschen rum. So sieht das schon ganz schön schwarz aus. Ich würde den Sämpel manchmal mal die Sämpel sauter zu machen. Die Sämpel sind so leise. Wir haben uns in Promenadenmischung mit lauter Sämpel. Jetzt spannen wir uns nicht auf die Folge. Da schämen wir zu, dass man das Ding hat. Fahr 50 auf 55 km oder so. Da rissen wir die Luftfilter abmachen. Bei der Hürde in der Ausbruch hat man auch so ein Ding gehört. Fahr 50 auf 55 km oder so. Danke.